Also ich bin jetzt hier am Stadion. Solidarität für die Ukraine ist ja sowieso klar. Also ich bin aber gegen jeden Krieg. Das ist egal, wer da Krieg macht. Auch bei den Ami. Da bin ich auch nicht für. Aber wie gesagt, Helm Peter ist solidarisch für die Ukraine. Alles klar. Tschüssi.